Ja, Tag zusammen und herzlich willkommen zur Spieltagspressekonferenz von 2 Kölsch. Ja, hallo Leute, und das am 24. Spieltag der Bundesliga. Und der FC trifft auf die Fischköppe aus Bremen. Und passend zu diesem Gegner haben wir uns hier eine wunderschöne Location direkt am Rhein in Rodenkirchen ausgesucht. Und eigentlich wollten wir heute dann auch endlich mal wieder über Fußball sprechen. Aber dann kam es spürbar anders. Ja, Leute, könnt ihr nicht mal bitte ein Fettnäpfchen wenigstens auslassen? Ja? Diesmal war es Horst Held. Ne? Der hat zur großen Medienschelte angesetzt und im Grunde ja nichts anderes gesagt als: Ich habe Ahnung und ihr nicht. Ne? So. Glücklicherweise ist das von eben diesen Medien jetzt schon vernünftig kommentiert, widerlegt worden und einmal komplett durchgebügelt. Also das Ding ist durch und wir versuchen deswegen trotzdem so ein ganz klein bisschen mal über Fußball zu reden. Was zugegebenermaßen gar nicht so leicht ist, denn Fußball haben wir seit genau einem Jahr in unserem Stadion jetzt nicht mehr gesehen. Das liegt natürlich hauptsächlich daran, dass wir nicht rein durften, aber auch daran, dass unser Verein seit einem Jahr zu Hause keinen Fußball mehr gespielt hat. Ja. Ne? Was für eine Horrorzeit. Wirklich ein einziger Sieg gegen Arminia Bielefeld. Ansonsten sieglos geblieben. Das kannst du keinem erzählen. Nein, ne? Aber es ist kein Wunder. Ne? Denn wenn du immer mit 3 Innenverteidigern antrittst, Leute, ey, wovor habt ihr Angst, bitte? Ja? Wir reden uns klein. Ja? Wir reden den Gegner stark. Ja? So, dabei ist so ein Streich kein Wundertrainer, nicht der beste Trainer der Liga. Ja? Und Regensburg ist keine Wundermannschaft. Ja? Und wir müssen nicht da unten im Keller rumkrebsen. Muss gar nicht sein. Nein. Und die Erwartungshaltung dauerhaft wirklich auf 0 runterzusenken, das kann ja auch nicht die Lösung sein. Und mal ganz ehrlich, das haben wir als 1. FC Köln auch nicht nötig. Ne? Guck dir doch Werder Bremen an. Die sind letztes Jahr so gut wie abgestiegen gewesen. Die haben es nur deswegen noch geschafft, weil wir so gnädig bzw. eigentlich völlig bescheuert waren im letzten Spiel. 6:1 in Bremen verloren. Dass die noch in der Liga sind, verdanken sie ausschließlich uns. Ja, erinnere mich daran, bitte, bitte, bitte nicht. Ne? Ja. Gut, jetzt haben sie es geschafft, ja, aber die mussten auch federn lassen. Die haben einen Haufen Spieler abgeben müssen. Ne? Bargfrede, Bartels, Schahin war dabei, Kevin Vogt. Ja? So, es ist also nicht, wir sind nicht die einzige Mannschaft, die sagen kann, oh, unser Cordoba ist weg. Ja? Das ist bei den anderen auch so. Wir haben im Gegensatz zu Bremen aber 18 Millionen wieder in den Kader reingepumpt. Werder Bremen nur 11. Man kann also sagen, auf dem Papier sind wir im Grunde besser. Wir stehen besser da. Und deswegen macht es überhaupt keinen Sinn, dass wir erzählen, es war von Anfang an klar, dass wir nur da unten rumspielen. Ne? Also wir hängen die Latte einfach zu niedrig. Ja. Wir machen uns klein und deswegen nochmal, wovor habt ihr denn eigentlich Angst? Das kann doch echt nicht wahr sein. Wer gegen Bayern relativ mutig spielt, so wie letzte Woche, der muss sich doch nicht vor Werder Bremen verstecken. Auch nicht vor Stuttgart. Mit 3 Innenverteidigern spielen. Das ist so, als wenn du dir ein Schild umhängst, auf dem steht drauf: Ich habe wahnsinnige Angst vor dir. Bleib mir bitte vom Leib. Du baust den Gegner damit auf. Und das Ganze ist ja auch überhaupt nicht erfolgreich, was wir da jetzt seit einem Jahr praktizieren. Wir haben nur ein mickriges Heimspiel gewonnen. Es ist keine Erfolgsgeschichte. Hör doch bitte endlich damit auf. Das können wir doch besser. Ja, das können wir viel besser. Übrigens gibt es einen Haufen Mannschaften, die deutlich weniger Kohle in ihren Kader gesteckt haben. Dazu gehören so Mannschaften wie Hoffenheim, Freiburg, Gladbach, Frankfurt, Union, Berlin. Also, es gibt in Wahrheit jetzt nur 2 Möglichkeiten, das zu erklären, wo wir da stehen. Und die eine Möglichkeit ist zu sagen, okay, wir haben Scheiße gebaut. Ja? Wir machen aus echt viel Geld echt wenig, wohingegen die anderen aus echt wenig Geld echt viel machen. Ja? Oder wir glauben endlich an uns selbst. Wir hören auf, uns so klein zu machen. Wir hören auf, Aufsteiger wie Stuttgart stark zu quatschen, sodass wir am Ende sogar 0:1 gegen sie verlieren. Wir haben gute Jungs und es ist Zeit, dass wir Mut zeigen und endlich loslegen. Genau. Und das schreibt ihr euch hinter die Ohren und wir schreiben uns das so ähnlich zumindest aufs Shirt. Und da steht:
Fischköppe beißen nicht. Mann. Aber Geißböcke beißen. Ja? Und das hier, das beißt auch. 2 Kölsch. Auf 3 Punkte. Prösterchen, Leute. Leute, es geht in den Endspurt. Oh ja. Jetzt zeigt endlich Zähne. Ja, und mit ein bisschen Glück sehen wir uns dann sogar diese Saison noch einmal im Stadion wieder. Und Leute, ey, dann wird die Luzi aber abgehen, das versprechen wir. Ja. Und was natürlich auch wirklich echt nice wäre und im Übrigen auch extrem angesagt, das wäre eine Wiedergutmachung für dieses grausame 6:1 im letzten Jahr. Prost, Leute.